Salve, mihi nomen est Steffi. Das heißt auf Deutsch, sei gegrüßt. Mein Name ist Steffi. Heute möchte ich dir die gemischte Deklination, die ebenfalls zur dritten Deklination gehört, vorstellen. Zu ihnen gehören die vokalischen Stämme. Wir wiederholen die Formen der I und der konsonantischen Deklination. Du lernst zudem die Endungen der gemischten Deklination und wichtige Regeln, mit denen du Nomen der gemischten Deklination erkennen kannst. Am Ende des Videos kannst du die gemischte Deklination von der konsonantischen und der I-Deklination unterscheiden. Zuerst wiederholen wir die Formen der I-Deklination anhand des Substantivs Tores, Tores Femininum, der Turm, damit es uns nachher leichter fällt, die Unterschiede und Gemeinsamkeiten der beiden Deklinationen herauszufinden. Im Singular sind die Formen Im Plural lauten die Formen Merke dir, der Stamm aus Laut I, nach der diese Deklination ja benannt ist, ist überall noch deutlich zu erkennen. Nur im Nominativ Plural heißt die Endung Es und der Stamm aus Laut I ist verschwunden. Zu der I-Deklination gehören folgende Nomen. Die Neutral mit den Endungen auf Ar, E, Al Beispiele sind Exemplar, Exemplares Neutrum, das Beispiel Mare, Maris Neutrum, das Meer Animal, Animales Neutrum, das Lebewesen Merke dir die Endungen areal, das ist eine gute Eselsbrücke. Ebenfalls gehören die Femininer febris, sitis, turis, vis, sicuris, pupis dazu. Merke dir die Femininer mit diesem Merksatz. Febris, febris, femininum, das Fieber Sitis, sitis, femininum, der Durst Turis, turis, femininum, der Turm Wies, die Kraft Sicuris, sicuris, femininum, das Beil Puppis, pupis, femininum, das Achterdeck Ebenfalls gehört auch tussis, tussis, femininum, der Husten in diese Gruppe. Als letzte Gruppe merke dir die Städte und Flussnamen, die im Nominativ und Genitiv die Endung is besitzen. Wie zum Beispiel Tiberis, tiberis, maskulinum, der Tiber Neapolis, neapolis, femininum, neapel Im folgenden Schritt wiederholen wir die Endungen der konsonantischen Deklination, um dann alle drei Deklinationen voneinander abzugrenzen. Als Beispiel benutzen wir Orator, Oratoris, maskulinum, der Redner. Im Singular sind die Formen Orator im Nominativ, Oratoris im Genitiv, Oratori im Dativ, Oratorem im Akkusativ und Oratore im Applativ. Im Plural ergeben sich Oratoris im Nominativ, Oratorum im Genitiv, Oratoribus im Dativ, Oratoris im Akkusativ und Oratoribus im Applativ. Merke dir folgendes. Im Applativ Singular steht als Endung das E und im Genitiv Plural die Endung um. Nun haben wir die I-Deklination und die konsonantische Deklination wiederholt und gehen zur gemischten Deklination über. Danach machen wir uns Gemeinsamkeiten und die Unterschiede der drei Deklinationen deutlich. Als Beispiel habe ich die Vokabel Ovis, Ovis Femininum das Schaf gewählt. Im Singular heißen die Formen Ovis im Nominativ, Ovis im Genitiv, Ovi im Dativ, Ovem im Akkusativ und Ove im Applativ. Im Plural lauten die Formen Ovis im Nominativ, Ovium im Genitiv, Ovibus im Dativ, Oves im Akkusativ und Ovibus im Applativ. Merke dir, die Kasus im Singular werden wie die konsonantische Deklination dekliniert. Im Plural dekliniert die gemischte Deklination dagegen nach der I-Deklination. Nun wissen wir, wie die gemischte Deklination gebildet wird. Im Folgenden erkläre ich dir, wie du Mitglieder der gemischten Deklination erkennen kannst. Diese sind in zwei Gruppen einzuteilen. Die erste Gruppe besteht aus Substantiven, die im Nominativ Singular die Endung E-S oder IS und im Genitiv Singular die Endung IS besitzen. Beispiele sind Ovis, Ovis, Femininum, das Schaf Vulpes, Vulpes, Femininum, der Fuchs Kives, Kives, Maskulinum, der Bürger Zur zweiten Gruppe gehören Substantive, deren Silbenanzahl sich im Nominativ von der im Genitiv unterscheidet und die zwei oder mehr Konsonanten vor der Genitiv Singular Endung IS besitzen. Beispiele sind unter anderem Paars, Partes, Femininum, der Teil Os, Osses, Neutrum, der Knochen Denke daran, dass Os ein Neutrum ist. Deshalb lauten die Formen im Singular Os, Osses, Ossi, Oss und Osse und im Plural Ossa, Ossium, Ossibus, Ossa und Ossibus Beide Substantive haben im Nominativ nur eine Silbe. Im Genitiv hinzu